Schäme. Ja? Ihr könnt ruhig ein bisschen nach vorne kommen. Und viele denken immer so, ja, jetzt stehen wir da an so einem schönen Tisch, einer dann bringt den Tisch doch einfach mit. Ja? Die sind nicht festgeschraubt. Alles nach vorne geschoben, halt die Flasche fest, kommt hier an. Auf geht's! Jawohl, genau so wird's gemacht. Baut einfach ein bisschen um. Kommt ein bisschen nach vorne, dann können auch die draußen noch stehen, die anderen 600 Leute, dann könntet ihr auch noch reinkommen. So, und dann fange ich schon mal von vorne an. Ne? Schönen guten Abend, Köln-Stadt! Ach so, ist das schon mal viel besser, oder? Ja, genau so wollen wir es. Ja, also ich weiß nicht, ob ihr es schon wusstet, aber heute Abend spielen hier die Beach Boys. Ja? Genau. Ja, man muss das manchmal sagen, weil das weiß nicht immer jeder. Ne? Manchmal kommt man einfach und man sieht, oh, da ist ein Schrank, da stelle ich mich mal an. Ja? Wer weiß, was es da gibt. Ja? Und es gibt ja auch immer wieder auch Leute, die uns noch gar nicht kennen. Ja? So ein paar Leute, du kennst uns, das weiß ich. Ja, da haben wir schon. Ja? Aber mal Andruck, wer kennt uns noch nicht? Guck mal hier, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Du kennst uns noch nicht. Ehrlich. Wieder eine Blondine, ja? Die uns nicht kennt. Wo gibt's denn sowas? Ja? Bleib du mal genau da stehen. Ich trau dich noch. So, also, für alle die hier sind und uns noch nicht kennen, ja, wie die Blondine zum Beispiel, ja. Ich weiß ihren Namen noch nicht, aber so ungefähr, ich glaube, die heißt Schatz. Zumindest sieht sie so aus. Also, für alle und für meinen Schatz, ja, machen wir das mal so. Das ist anders als bei allen Bands, ja, da wird die Gruppe am Schluss vorgestellt. Wir machen das am Anfang. Der Bernd war lang am Fließband, der Tom mit Truck und Tour, der Rado, der war beim Aldi und ich bei der Müller fuhr.